Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Manu und einem Ford Capri. Capri-Sonne? Capri-Sonne. Hi. Hi. Farmerama. Farmerama. Take die zweite. Also du fährst jetzt mit deinem Lenkrad, oder? Na. Obwohl. Wart, das muss. Nein. Jo, wart. Ich bau jetzt noch geschwind um. Es geht bald schon los. Ja, ich bin schon da. Ich bin gespannt, ob das funktioniert. Ja, es funktioniert. Oh Gott. Oh Gott. Zack. Ist die Lenkung komisch. Oh Gott. Oh, das wird nix. Kreuzzacki, komm nicht viere, weil die scheiß KI da Hallo, hallo. Scheiß macht. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Bremsen Sie damit. Oh. Nein, das wird nix. Ich muss mit dem Controller weiterfahren, das sind 12 Punkte weg, das ist auch nix. Ah, schön. Das haut nicht hin. Ah, geh um am Kurven. La Granata! Ja, Hauptsach, das geht schon wieder. Für einen Platz hat's gegangen. Ich hab's übrigens im letzten Rennen gesehen. Also irgendwann hab ich's gesehen. Deine La Granata. Kosten die teilweise so viel Zeit? Ja, ich weiß schon, brutal, gell? Es müssen gute La Granata sein, dann geht's. Ja, so gut wie mein Tuning. Mein Tuning is nämlich the best. The best of the world. In der Beschleunigung, alles sonst is nicht the best. Ah, Beschleunigung ist bei mir nicht the best, der Rest ist okay. Ich glaub, ich komm nimmer viere, aber du machst das eh, oder? Oh, ja, ja. Ja. Solang nicht voll Kurven kommen, is alles in Ordnung. Aber. Oh, Blut, zack! Oh! Jetzt muss ich aber so sagen, mein Handling ist fei besser für Kakamumu. Kakamumu? Ja, was ist für Kakamumu, das sag ich doch. Keine bösen Wörter. Ach so. Kakahaufi. Ah! Alter! Die Keuschäfer, der Mummer da. Nix gibt's da. Das schaff ich schon noch. Oh je. Bei der ersten Aufnahme war ich zu dem Zeitpunkt Zweiter und war kurz davor, dass ich die einhol. Entschuldigen Sie, Sir, können wir das mal wiederholen hier? Irgendwie gefällt mir das nicht. Können wir nochmal anfangen zu machen? Neustart! Neustart! In drei, zwei. Na, weil dann nehmen wir noch 3 Stunden auf. Ja, das war auch das. Das ist ja der Wahnsinn. Ich mein nicht, dass ich die Zeit nicht mit dir verbringen möchte, aber. Wir haben noch voll vor heut. Ah, voll vor heut. Ja, also voll. Oh, lecker, lecker, lecker. Geh um Kurven, geh weiter. Gut, zack. Also Kurven, wenn ich fahren muss, da bin ich verrotzt. Beschleunigen, wenn ich muss, da zeig ich der Fabian nix. Ja. Ich komm nicht dran. Was soll ich machen? Au. Was ist denn diese? Was soll ich machen? Ich bin einfach nur Erster. Eine. Hui! Ah, obwohl das Tuning so anstrengend schwierig ist, bin ich schon mal Erster. Keine Chance. Das hab ich mir mit meinem Lenkrad-Move vergeigt. Ah, bauen wir wieder um. Wieder weg damit. Taugt nix. Das wird nix, das seh ich schon. Gesehen haben wir's, dass nix ist. Gesehen haben wir's, dass nix ist. Ja, ist ja wahr. Ach, mir juckt's am Hirn. Das muss man aber jetzt schon erklären, was für Hirn. Ich weiß nicht. Manuel! Zusammenreißen, ja. Mann, ey. Okay. Jetzt muss ich aber schauen, dass ich nicht aus Versehen aufs Bremspedal da runterkomme. Füße ein wenig weg da. Du kannst da lenken mit dem Ding und bremsen und lenken, ja. Weißt du, ob sie das Bremsen und Gas geben mit dem Pedal. Ob sich das nicht gegenseitig ein wenig stört, weiß ich nicht. Jo, ich glaub schon. Ich kann mir's vorstellen, ich weiß es aber nicht. Ob das multitechnisch. Jetzt schauen wir mal, dass wir das gewinnen und dann kannst du weiter probieren. Oh Mann, du! Geh weg da! Mann, du geiler Hengst. Aber nur auf der Beschleunigungsebene. Oh! Gehst du quer, erlebst du mehr. Siehst du mehr vom Meer? Was für Meer? La Mia Horizonte? Du wirst dies Jahr kein Meer net sehen. Ich war schon mal vorne fort. No. Dafür möchten deine Leit vielleicht Winter fortfliegen. Aha. Weißt du schon, wie viel Kakabubu das ich in einem Flugzeug hab? Die können sich eine neue Kloschüssel kaufen. Oder ein Turbo-Einbau ins Absaugsystem. Aber nein, das sag ich dir, ich scheiß die Bude so voll, dass du 3 Tage lang in deinem Flugzeug nicht sitzen kannst. Ich kann nichts dafür, aber ich hab einen nervösen Magen. Oh je, oh je. Oder ich pump mich so mit Beruhigungsmittel zu, dass ich den ganzen Flug verschlaf. Das kann natürlich auch passieren. Hallo, aufstehen, wir sind da. Was hat er gesagt? Nur zack, ich komm net klar mit lauter Blecken gemalt. Ja. Wann? Ja, bis sei. Ja, hast gesehen. Ums keiner. Ja, ums keiner, ja. So, jetzt Capri, Dauer. Capri? Capri-Sonne? Capri GT. Hast du in Capri-Sonne einen Turbo drin? Ja. Oh Gott. Oh, Scheiße. Ich hab's verkackt. Scheiße. LOL. Was denn? Wo kommt dieses KI auf einmal her? Wo kommen diese Muchen-KI her? Mucho Libre. Copa Libre? Copa Libre? Ich will an die Copacabana. Und da kauf ich mir eine Coca Banana. Oh, Señor Cocobello. Ah, nix Cocobello, Cocobello. Señor schläft, Señor schläft. Na, das war so ein, weiß ich nicht, Schirm-Handtücheltantler. Cocobello für die Señora. Ah, nix, nix, Señor schläft, Señor schläft. Ja, am Meer bin ich wirklich geschluffert worden, das war das Coole. Weil da hat man schon mal schluffern können. Und dann haut mir meine Freundin so auf: „Du schnarchst!“ Das war schon anders. Du hast keine Baum, die wo's da schneiden kannst. Da waren wirklich nicht viele Baum. „Du schnarchst!“ Da war ich das erste Mal mit einem im Urlaub. Oh je, oh je, das hast du, Otto. Ja. Es war Italien vor 3 Jahren. Wahnsinn. Auch was wir schon mitgemacht haben, wir zwei. Kerzen ausblasen. Eiswürfel. Eiswürfel waren das Allerschärfste. Ich mein, ich hab wirklich ein wenig angehabt. Nein, ich brauch keinen Cocktail. Ah, gib mir die Eiswürfel. Haben wir vier zu der Bar, da waren wir auf dem Campingplatz. Und da war da also, ja, so eine Strandbar. Da haben sie halt vier und jeder hat sich einen Cocktail gekauft und ich natürlich als kompletter Anti-Alkoholiker oder Nicht-Vieltrinker, so. Ich wollt grad sagen. Stimmt nicht ganz, Nicht-Vieltrinker. Ja, ich brauch keinen Cocktail. Für was soll ich mir denn hier einen Cocktail kaufen, gell? Einen seltenen Gelegenheitstrinker. Na, muss wirklich voll passieren. Und dann haben sie alle einen Cocktail gehabt und der Manuel und seine Freundin ein wenig was Härteres und ich so nix und meine Freundin ein wenig so einen leichten Sex on the Beach. Ich weiß nicht, was man Und etwas zum Trinken, bitte. Und etwas zum Trinken, ja, war ein wenig sandig. Und Oh Gott! Kopfkino aus, danke. Und dann haben wir hergegangen und waren wir wieder zurückgeschlendert und die drei Becher waren halt noch da. Jeder irgendwie noch so ein Lackerl drin und die ganzen Eiswürfel. Und ich natürlich als typischer Ureinwohner vom Dorf kenn natürlich keine Eiswürfel. Damit will ich heut noch aufzogen. Jetzt muss man hier natürlich mit die Eiswürfel spielen und muss alle Eiswürfel anstrühen. Natürlich waren überall noch Lackerl drin, mein Gott. Anstrühen? Du hast es zusammengelutscht. Ja, die ganzen Eiswürfel zusammengelutscht. Und dann hab ich Becher noch ausdrunken, weil es war wurscht, Corona hat's noch net gegeben zu dem Zeitpunkt. Das stimmt. Und ja, irgendwie war's dann aber ganz lustig. Glaub, ich hab en besseren gehabt wie es. Das glaub ich ja. Ich glaub, ich hab selber noch mal so en Becher voll Alk zusammenprobt mit meinen ganzen Eiswürfel zusammenlutschen. Mei, mit dir. Es war schon anders geil. Da macht man Sachen mit, die mag man gar net erleben, aber kannst halt net aus. Am letzten, vorletzten Tag war's, am vorletzten Tag liegen so alle am Pool im Resort. Jeder schloft. Da gibt's so ein geniales Beutel, wo ma alle vier in einer Reih liegen und jeder schloft. Ah, das war schon cool. Die bayerische Schlafmeile. Ah, brutal. Grad, dass ma uns dann seine Liegen mit Handtüchern net reserviert haben, macht jeder für die. Das war schon fast so gewesen. Am Überlegen waren ma schon, aber. Aber keiner is aufgestanden. Aber keiner hat's gefreut. Oh je. Und dann kam Kroatien. Ah, ja. Ah, Kroatien is wieder Geschichte für ein anderes Mal. Jo. So. Wo haben ma denn? Wie schaut's denn aus? Du bist ja hinter mir, Alter. Direkt hinter dir, ja. Aber du kriegst mich nicht. Schauen ma mal. Au. Ich geb net um. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Tschüss. Wird natürlich spannend. Meinst du? Ich weiß net. Entschuldigung. Hab ich die beeinträchtigt? Ich glaub net, das hab ich vorher schon verkackt. So! Eins und zwei. Nein! Ah, einen muss ich ja leider angeben. Ich kann net alles gewinnen. Das ist unglaublich. Er ist so nett, er ist gütig, er ist ein wahrer Samariter. Haben wir schon bei 3:0? Ja. Wir waren eine Minute schneller wie bei der letzten Aufnahme. Das sind Fakten, das wo keiner sagen mag. Kinners! Wir kriegen noch einen super neuen Mazda aus der Galaxis, ein Galaxo Mazda. Galaxo Maxo. Den sehen wir jetzt dann gleich noch. Aber ansonsten wünsche ich euch noch eine wunderschöne Mitte der Woche. Mittwochsvideo? Ja, ich denke schon. Mitte der Woche. Ja. Durchhalten, bald is Wochenende. Und ansonsten liken, hypen, nicht vergessen, schaut auf die anderen sozialen Netzwerke vorbei, die unten in der Videobeschreibung verlinkt sind. Schreibt einen Kommentar für den Algorithmus und lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci, ciao. Und ich krieg noch einen 2004er Maserati. Und damit Tschüssikowski. Bye bye.